Okay. Ja, und irgendwie ist mir zurzeit gar nicht so nach lustig. Und ich habe mal ein Lied gemacht, mitgebracht, was mir sehr viel bedeutet, weil ich das schon als 16-jähriger Junge gelernt habe auf der Gitarre und sehr mag. Es ist ein Antikriegslied und das englische Original wurde von einem Schotten geschrieben, der ist 1944 in Schottland geboren, ist 1969 nach Australien ausgewandert und hat 1975 dieses Lied geschrieben. 1975, das war so der Beginn vom Kalten Krieg, Wettrüsten, Atomtests und nachdem der letzte Krieg ja gar nicht so lange vorbei war, hat sich damals ja die Friedensbewegung Stück für Stück immer intensiver formiert. Glaubt ihr eigentlich, dass wir im Frieden leben oder sind wir im Krieg? Meine Abstimmung. Wer meint, dass Deutschland im Krieg ist? Wer meint, dass Deutschland nicht im Krieg ist? Zu eurer Information, seit den Terroranschlägen auf den am 11. September 2001 sind wir im Krieg, de facto, weil wir sind in der NATO und die NATO hat den Verteidigungsfall ausgerufen und der ist bisher nicht beendet worden und de facto ist das Kriegsrecht. Und einige von den NSA-Ausspähaktionen werden auch mit diesem Kriegsrecht begründet. Zu eurer Information, so viel zum Thema auch, es war einmal. Das Lied, was ja wie gesagt 1975 geschrieben wurde, wurde 1980 übersetzt ins Deutsche von Hannes Wader, wobei er an dem Text, er hat einen eigenen neuen Text geschrieben, der sich an den alten Text an den englischen Text anlehnt, aber deswegen habe ich euch das englische Original auch auf Deutsch übersetzt, weil ich finde, der englische Text sagt auch sehr viel aus, denn der Eric Bogle, der das geschrieben hat 1975, der hat sich nicht auf den Zweiten Weltkrieg bezogen, sondern auf den Ersten Weltkrieg. Und ich denke, das erklärt sich im Text auch so ein bisschen selbst, warum das geschichtlich was zu tun hat. Niemandsland. Nun, wie geht es dir, Gefreiter William McBride? Macht's dir was aus, wenn ich mich hier in dein Grab setze und eine kleine Pause mache in der warmen Sommersonne? Ich bin den ganzen Tag gewandert und bin ziemlich fertig. Ich sehe auf deinem Grabstein, dass du erst 19 warst, als du dich 1916 den glorreich Gefallenen angeschlossen hast. Ich hoffe, du bist schnell gestorben und ich hoffe, du bist sauber gestorben. Oder, Woody McBride, war es langsam und widerlich? Haben die Trommeln langsam geschlagen? Haben sie die Flöten Trauer gespielt? Haben die Gewehre über dir gefeuert, als sie dich herabgelassen haben? Haben die Hörner die letzte Wache im Chor gespielt? Haben die Flöten das Lied Blumen des Waldes gepfiffen? Und hast du eine Frau oder einen Liebling zurückgelassen? Ist dein Gedenken in einem treuen Herzen bewahrt? Und obwohl du damals, 1916, gestorben bist, für dieses treue Herz bist du für immer 19. Oder bist du ein unbekannter Soldat, der noch nicht einmal einen Namen hat, für immer versiegelt hinter einer Glasscheibe, in einem alten Foto, abgewetzt, ausgeblichen und fleckig. Und langsam vergilbend in einem braunen Bilderrahmen. Die Sonne scheint herunter auf diese grünen Felder in Frankreich. Der warme Wind weht sanft und die roten Mohnblüten tanzen. Die Schützengräben sind längst unter dem Flug verschwunden. Kein Gas und kein Stacheldraht, keine Gewehre feuern jetzt. Aber hier auf diesem Friedhof, der immer noch Niemandsland ist, stehen unzählige weiße Kreuze als stumme Zeugen für die blinde Gleichgültigkeit der Menschen gegenüber ihren Mitmenschen und einer ganzen Generation, die abgeschlachtet und verdammt wurden. Und ich kann nicht anders, Woody McBride, als mich zu fragen, haben alle, die hier liegen, gewusst, warum sie sterben? Hast du denen wirklich geglaubt, als sie dir den Grund genannt haben? Hast du wirklich geglaubt, dass dieser Krieg Kriege beenden würde? All das Leiden, die Sorgen, die Glorie, die Scham, das Morgen, das Sterben, das war alles vergebens. Denn, Woody McBride, es ist alles wieder passiert. Und wieder und wieder und wieder und wieder.
wenn viele das Gefühl haben und merken, irgendwie sind wir im Krieg, die halbe Welt ist im Krieg, es geht darum, diesen Krieg zu beenden und nicht Krieg zu führen, sondern den Weg zum Frieden zu finden. Do you mind if I sit down here by your graveside and rest for a while in the warm summer sun? I've been walking all day and I'm nearly done. And I see by your gravestone you were only 19 when you joined the chorus in 1916. Well, I hope you die quick and I hope you die clean. For young Willie McBride, was it slow and obscene? Did they beat the drum slowly? Did they play the pipe lowly? Did the rifles fire on ye as they lowered you down? Did the bugles sing the last ghost in chorus? Did the pipes play the floors of the forest? And did you leave a wife or a sweetheart behind? In dumb royal heart you're forever enshrined. And though you died back in 1916, to that loyal heart you're forever 19. Or are you a stranger without even a name, forever enshrined in mind's endless pain? In an old photograph torn and shattered and stained, and fading to yellow in a brown leather frame. Did they beat the drum slowly? Did they sound the fife lowly? Did the rifles fire o'er ye as they lowered you down? Did the bugles sing the last pulsing chorus? Did the pipes play the blues of the forest? The sun's shining down on these green fields of France. The warm wind blows gently, the red poppies dance. Trenches have vanished long under the plough. No gas and no barbed wire, no gun siren now. But here in this graveyard is still no man's land. The countless white crosses imbued with the stand. To man's blind indifference to his fellow man, and the whole generation who were butchered and damned. Did they beat the drum slowly? Did they sound the fife lowly? Did the rifles fire o'er ye as they lower you down? Did the bugles sing the last Boston chorus? Did the pipes play the floors of the forest? And I can't help but wonder, young Willie McBride, do all those who lie here know why they die? Or that you believe when you answer the call? Did you really believe that this war could end wars? Well, the suffering, the dying, the glory, the shame, the killing, the dying, it was all done in vain. For Willie McBride, it all happened again. And again, and again, and again, and again. Did they beat the drum slowly? Did they fire the pipe lowly? Do the rifles fire o'er ye as they lower you down? To the last Northern drums and chorus, did the pipes play the floors of the forest? Weit in der Champagne im Midsommergrün, dort wo zwischen Grabkreuzen Mohnblumen blühen, da flüstern die Gräser und wiegen sich leicht, dem Wind, der sanft über das Gräberfeld steigt. Auf deinem Kreuz finde ich, toter Soldat, deinen
Namen nicht nur Ziffern und jemand hat die Zahl 1916 gemacht und du warst nicht einmal 19 Jahre alt. Ja, auch dich haben sie schon genauso belogen, so wie sie es mit uns heute immer noch tun. Und du hast ihnen alles gegeben, deine Kraft, deine Jugend, dein Leben. Hast du, toter Soldat, meine Menschen geliebt? Sicher nicht, denn nur dort, wo es Frieden gibt, können Zärtlichkeit und Vertrauen gedeihen. Warst Soldat, um zu sterben, nicht um jung zu sein. Vielleicht dachtest du dir, ich falle schon bald, nehme mir mein Vergnügen, wie es kommt, mit Gewalt. Dazu warst du entschlossen, hast dich aber dann vor dir selber geschämt und es doch nie getan. Ja, auf dich haben sie schon genauso belogen, so wie sie es mit uns heute immer noch tun. Und du hast ihnen alles gegeben, deine Kraft, deine Jugend, dein Leben. Soldat, gingst du gläubig und gern in den Tod? Oder hast du verzweifelt, verbittert, verrot? Deinen wirklichen Feind nicht erkannt bis zum Schluss? Ich hoffe, es traf dich ein sauberer Schuss. Oder hat ein Geschoss dir die Glieder zerfetzt? Hast du nach deiner Mutter geschrien und bist zuletzt? Bist du auf deinen Beinstümpfen weitergerannt und dein Grab wirkt es mehr als ein Bein einer Hand? Ja, auf dich haben sie schon genauso belogen, so wie sie es mit uns heute immer noch tun. Und du hast ihnen alles gegeben, deine Kraft, deine Jugend, dein Leben. Es blieb nur das Kreuz als die einzige Spur von deinem Leben, noch über meinen Schuh, für den Frieden zu kämpfen und wachsam zu sein. Fällt die Menschheit noch einmal auf Lügen herein, dann kann es geschehen, dass bald niemand mehr lebt, niemand, der die Milliarden von Toten begräbt. Doch jetzt finden sich mehr und mehr Menschen bereit, diesen Krieg zu verhindern, es ist an der Zeit. Ja, und ich habe sie schon genauso belogen, so wie sie es mit uns heute immer noch tun. Und du hast ihnen alles gegeben, deine Kraft, deine Jugend.